Dieses Deck ist ein Maskendeck, dazu wird Zauber der Maske von Loomis und Umbra als Fähigkeitskarte genutzt. Er spielt Maskierte Bestie des Guardius, Leuchtender Abgrund, Großer Altester Tiki, Melchid, Bestie mit 4 Gesichtern, Bestie von Talwar, Optiklob, Wand der Illusion, Nächtlicher Angreifer, Ritualrabe, Die Maskierte Bestie, Adliger der Vernichtung, Maske der Brutalität, Maske des Überrestes, Fluch der maskierten Bestie, Vorvorbereitung der Riten, umfassende Verwüstung, Maske der Schwäche, Gebell des dunklen Herrschers, Seelenzerstörung und dunkler Nebel.